Herzlich willkommen zum Tutorial von Innodoc. In diesem Kapitel erfahren Sie, wie Sie Firmen- und Benutzerdaten verwalten und Ihre Projektdaten von Ihrem alten Innodoc-Account migrieren. Nach dem Login in Innodoc starten Sie direkt in der Projektübersicht. Hier werden alle Projekte aufgelistet. Sie werden sortiert nach offenen Projekten, zur Überprüfung fällige Projekte und abgeschlossene Projekte. Im Eingabefeld steht eine umfassende Volltextsuche für Projekte zur Verfügung. Sie haben auch die Möglichkeit, verschiedenste Filtermöglichkeiten einzustellen. Zum Aufrufen der Profileinstellungen klicken Sie auf den Usernamen oben rechts und auf Profileinstellungen. Auf der ersten Seite können Sie die Sprache umstellen, das Passwort ändern und Ihre Benutzerinformationen ansehen. In der oberen Leiste finden Sie den Reiter Firmenverwaltung. Mit einem Klick darauf werden Ihnen die Reiter Firmendaten, Benutzerinformationen und auch die Firmenmigration in einer Zeile angezeigt. Unter dem Reiter Firmendaten können Sie gegebenenfalls Namen und Anschrift ändern und auch ein Firmenlogo hochladen. Das Firmenlogo wird dann übrigens auf allen Montage- und Überprüfungsberichten oben links in der Kopfzeile angezeigt und bietet eine einfache Personalisierungsfunktion Ihrer Unterlagen. Beim Reiter Benutzer kann man weitere Benutzer zur Firma hinzufügen und auch Administrator Rechte vergeben. Das funktioniert ganz einfach über diese 3 Punkte. Hier kann man die Administratorzuweisung aufheben, anderen Usern zuteilen und auch Benutzer deaktivieren. Deaktivierte Benutzer haben keinen Zugriff mehr auf das System. Gut zu wissen! Es können mehrere User einer Firma Administratorenrechte haben. Wenn Sie schon einen Innodoc-Account hatten, ist die Firmenmigration ein wichtiger Punkt für Sie. Hier können die Daten vom alten in das neue System übertragen werden. Das funktioniert ganz einfach. Geben Sie einfach die E-Mail-Adresse Ihres alten Accounts ein, das kann auch dieselbe sein wie für den neuen, und klicken Sie auf Hinzufügen. Daraufhin öffnet sich eine geführte Tour, die Ihnen jeden einzelnen Schritt ausführlich erklärt. Mit einem Klick auf Weiter springen Sie immer zum nächsten Schritt der Tour. Wenn es einen Benutzer bzw. eine Firmengruppe im alten Innodoc mit der eingegebenen E-Mail-Adresse gibt, wird sie hier angezeigt. Der nächste Schritt ist dann die Verifizierung des Accounts durchzuführen. Damit stellen wir sicher, dass der User, der gerade Daten übertragen möchte, auch tatsächlich berechtigt ist, die Migration durchzuführen. Wie bei der Registrierung wird automatisch eine E-Mail an die angegebene Adresse gesendet. Sie bestätigen mit Klick auf den Link im E-Mail. Erst nach dieser Sicherheitsmaßnahme und Bestätigung der korrekten Identität ändert sich der Status auf Bereit. Hat man eine falsche Firma hinzugefügt, kann man diese über die 3 Punkte einfach wieder löschen. Ist die Firma richtig, starten Sie die Firmenmigration über den orangenen Button Migration starten. Als weitere Sicherheitsmaßnahme müssen Sie Ihr Vorhaben nochmals im Pop-up-Fenster bestätigen bzw. können es abbrechen. Beim Status sehen Sie, wie weit die Migration Ihrer Daten fortgeschritten ist. Dieser Vorgang kann je nach Datenmenge unterschiedlich lang dauern. Es ist durchaus möglich, dass einige Stunden vergehen, je nachdem, wie viele Projekte im alten System angelegt, dokumentiert und überprüft wurden. In unserem Praxisbeispiel war die Dauer zu Veranschaulichungszwecken sehr kurz. Die grünen Haken der einzelnen Punkte zeigen eine erfolgreiche Migration der jeweiligen Inhalte an. Sollte hier ein rotes X aufscheinen oder ein anderes Problem entstanden sein, können Sie die Migration jederzeit neu starten. Treten trotzdem noch Probleme auf, wenden Sie sich bitte gern an unser Support-Team. Dieses ist per Mail unter innodoc@innotech.at erreichbar. Oder Sie nutzen das Feedback-Tool direkt in Innodoc. Ist die Migration abgeschlossen, kann man in der obersten Menüleiste über Portal Innodoc zurück zur Projektübersicht wechseln. Hier sehen wir dann auch die übertragenen Projekte. Im konkreten Fall haben wir ein abgeschlossenes Projekt. Dieses wurde durch die Migration vom alten ins neue System übertragen.
Wenn Sie auf das Projekt klicken, finden Sie alle Projektinformationen an erster Stelle. Darunter zugehörige Kontakte und erneut darunter auch alle Systeme, Dokumente und Überprüfungen, die im Projekt hinterlegt wurden. Dies ist ein migriertes Projekt. Bei Systemen kann ein rotes Rufzeichen-Symbol angezeigt werden. Dieses verweist darauf, dass noch Daten vervollständigt werden können. Der Grund dafür ist eine andere Datenstruktur im neuen System. Grundsätzlich ist das rote Rufzeichen aber nur ein Hinweis, dass Systeminformationen fehlen. Sie müssen die Informationen nicht zwingend ergänzen. Wenn Sie auf das System mit dem roten Rufzeichen klicken, sehen Sie alle derzeit vorhandenen Systeminformationen und die Produkte, die darin verzeichnet sind. Oben finden Sie einen roten Banner. Über diesen können Sie mit einem Klick die Daten vervollständigen. Im Praxisbeispiel handelt es sich um ein überfahrbares Seilsystem. Dementsprechend wählen wir bei Kategorie Seilsystem All-in-One aus. Bei System wählen wir AIO Seilsystem überfahrbar. Anschließend definieren wir noch den Untergrund, auf dem das System verbaut wurde, und schließen die Datenaktualisierung ab mit einem Klick auf Speichern. In der Systemübersicht können wir dann Einsicht in die Produkte nehmen, inklusive der Montagedaten und einem hinterlegten Foto. Bei dem zweiten hinterlegten Produkt, das migriert wurde, sehen wir auch alle Informationen, die im alten System eingegeben wurden. Bleiben Sie dran und entdecken Sie im nächsten Kapitel mehr zu InnoDoc.